Nass und trocken Sei vorsichtig, der Fußweg ist nass. Meine Sachen sind vom Regen nass geworden. Ich warte noch, bis der Schall trocken ist. Kannst du bitte die trockene Kleidung von der Wäscheleine nehmen? Substantive Die Nässe Die Trockenheit Komparativ Nasser Nässer Trockener Auf dieser Seite ist der Weg nasser als auf der anderen Seite. Auf dieser Seite ist der Weg trockener als auf der anderen Seite. Superlativ Am nassesten Am nässesten Am trockensten Diese Socken sind am nassesten Diese Socken sind am trockensten Am nassesten Am nassesten Sie hauble auf der anderen Seite ist der Weg Oro Am Untertitelung des ZDF, 2020